Hey, was steht's denn jetzt da? Ist jetzt nominiert worden zur Grill- und Pool-Challenge 2018 von der Firma Nordfest in Bodlenfeld, da komme ich gerade runter. Also zahlt an, sitzt nicht lang um, stellt den Grill auf, stellt das Planschbecken auf, weil sonst müssen wir Jausen zahlen, das war nix. Also zahlt an, geht schon. Grill and Pool Challenge. Wir sind nominiert worden von der Firma Nordfest. Da möchten wir uns natürlich mal sehr herzlich bedanken beim Martin Reingruber, Edgar und Jena und der Johannes K., die drei Geschäftsführer der Firma Nordfest, Markus, seine Chefs. Ja, Dankeschön, dass ihr an uns gedacht habt. Wir haben natürlich gerne die Herausforderung angenommen und haben jetzt einmal gut gespeist. Der Dami hat uns begrillt. Das mit dem Grillen haben wir schon erledigt und dass wir jetzt im Pool steigen, ich glaube, das sieht man auch. Dann haben wir mal, glaube ich, die Herausforderung angenommen und auch gemeistert. Ja, Markus, dir will ich natürlich auch danken für die Übermittlung, dass wir dann auch nominiert worden sind. Natürlich ja, voll klasse so. Ja, dass bei der Pool and Grill Challenge auch natürlich eine sinnvolle Geschichte dahinter steht. Das ist, dass man einen wohltätigen Zweck eine Spende ergibt. Wir haben beschlossen, wir werden in Lions Club Buchenau 1000 Euro spenden. Es gibt in Feldkirchen einige bedürftige Familien, wo denen dann geholfen wird. Der Lions Club ist ein Club, wo wirklich jeder Cent, der gespendet wird, auch den Hilfsbedürftigen dann zur Verfügung gestellt wird. Und darum haben wir sich für die entschieden. Ja, jetzt haben wir mal das erklärt, was wir gemacht haben. Jetzt geht es zum lustigen Part. Wir dürfen auch wieder 3 Firmen nominieren. Die ganzen Spielregeln sind im Prinzip so, dass wir 3 Firmen nennen werden, die auch so eine Pool and Grill Party ausrichten und natürlich auch eine Spende innerhalb einer Woche machen. Alternativ dazu ist natürlich auch die Möglichkeit, dass uns Jausen gespendet wird und 50 Liter Bier, sind wir natürlich auch nicht abgeneigt dahingehend. Haben wir kein Problem damit. Ja, so möchte ich gleich einmal loslegen und die erste Firma nominieren. Das ist unser Nachbar, der uns die gesamte Haustechnik bei uns im Neubau in der Firma gemacht hat. Das ist die Firma Rohrer. Ja, jawohl, Rohrer! Dass wir die gleich einmal nominieren. Ich nominiere die zweite Firma auf besonderen Wunsch vom Sigi, der heute da ist. Sigi! Ja! Nominiere die Firma SSD Steuerungstechnik. Ja, und zu guter Letzt darf ich auch noch eine Firma nominieren, und zwar ist das GIS Industrieautomation in Guttenbrunner Kurt. Der ist natürlich geschult, was das Gastronomische betrifft. Ich glaube, für den wird das nicht ganz so schwierig, dass er das Ganze ausübt. Und ja, das war's von unserer Seite, oder? Ja, ich
freue mich, dass wir 3 potente Firmen nominieren haben können. Ich gehe davon aus, dass ein Haufen Spenden für wohltätige Zwecke zusammenkommen und dass auch die Belegschaft nicht zu kurz kommt. Und ich glaube, wir sitzen sie wieder zu einem Bier und bringen dann einfach wieder weiter. Ja, genau. Erst und